wird die Diskussion aber so geführt, als könnten Afrikaner nicht mit Geld umgehen. Und das blendet vollkommen aus, welche Rolle eigentlich die Kreditgeber in diesem ganzen Prozess spielen. Weil hierzulande, jeder weiß das, glaube ich, der ein bisschen Geld auf der hohen Kante hat, die Zinsen sind extrem niedrig. Und Afrika, wo man Staatsanleihen für 5, 6, 7% verkauft, ist für viele Anleger hier eine sehr attraktive Anlagemöglichkeit. Und das hat in den letzten Jahren dazu geführt, dass eine riesen Kapitalwelle über den Kontinent geschwappt ist, mit der Folge, dass heute wieder eine Reihe von afrikanischen Ländern sich in einer ziemlich schwierigen Situation befinden. Warum man eigentlich so eine Politik macht. Man lässt diese Länder absichtlich in eine Verschuldung hineinlaufen. Im Gegenteil, man fördert das noch und hat es gefördert und heute fördert man es wieder zum Teil. Die IWF hat jetzt eine bisschen andere Politik, die Weltbank ist auch etwas vorsichtiger geworden, aber damals war es tatsächlich eine Strategie. Man konnte keine Soldaten mehr schicken, aber über die Verschuldung konnte man sehr wohl die Kontrolle über diese Länder beibehalten. Und deswegen ist Verschuldung und Zahlungsunfähigkeit kein ökonomischer Unfall gewesen, sondern das ist gesteuert gewesen, das ist auch vorangetrieben worden. And here I think when you talk of nations, so you have a slightly different scale, but I think on both sides, governments that contract loans have to be accountable, and civil society in the countries where the loans are contracted have to be strong enough to hold their governments accountable for those loans and where those loans go, and also the financial priorities of the budget of the government. In the countries where the loans are being given, I think people here also have to be strong enough to hold government policy and government aid accountable, to ask for where are those loans going and what is the accounting and what exactly has happened out of the loans that have been given. So that is something that we do in Oikocredit. Egal welche Art von Kredit genommen werden soll, klein, groß, mittel, muss in der Mitte das Menschenrecht sein. Wenn wir das nicht vor Augen haben, auch die Kleinkredite können nicht helfen. Den politischen Willen stärke ich mit solchen Veranstaltungen wie heute. Ich komme hierher, ich glaube, dass sie alles Multiplikatoren sind und die frohe Botschaft dieser Veranstaltung auch nach draußen tragen, also Öffentlichkeit schaffen, vielleicht sind auch die Medien da, dann steht irgendwas in den Zeitungen und ich kann Ihnen sagen, die Opposition wird von der Regierung nicht ernst genommen. Ja? Weil am Schluss stimmen wir ab und dann stellen sie fest, aha, wir sind die Mehrheit, wir haben wieder mal gewonnen, welch ein Zufall. Aber wenn natürlich öffentlicher Druck da ist, dann verändert sich das ganz schnell unter Umständen. Also ich glaube, es gibt da keinen Widerspruch zwischen dem Ergreifen politischer Initiativen, wie Alassane das gerne versucht zu erreichen, und einem glaubwürdigen Lebensstil. Und zum glaubwürdigen Lebensstil gehört in Zeiten wie diesen natürlich, dass man seinen Kaffee im Rahmen des fairen Handels kauft, dass man seine Rücklagen nicht bei der Deutschen Bank anlegt, sondern bei Oikocredit. Da gibt es ein paar Dinge, die sind, glaube ich, den meisten von uns, ich denke mal doch jetzt hier im Saal, den meisten von uns ziemlich gewärtig. Und das sehe ich vollkommen widerspruchsfrei. Es gilt beides zu tun.